Hallo ihr Lieben und herzlich willkommen zur Februarvorschau. Der Februar startet ja gleich am 5. Februar um 19:28 Uhr mit dem Vollmond im Löwen. Der Vollmond möchte immer etwas ans Licht bringen, und zwar im Löwen ist das Begeisterungsfähigkeit, Kreativität und Optimismus. Wir sind dazu aufgefordert, unsere Gefühle spontan auszudrücken, direkt und aufrichtig zu sein und natürliche Herzlichkeit zu zeigen. Vielleicht würde man jetzt auch gerne im Mittelpunkt stehen, und das ist normal mit der Löwe-Energie und auch erlaubt. Man ist jetzt einfach auf der Sonnenseite des Lebens, also nutzt diese Kraft des Vollmondes, um euch zu zeigen. Seid kreativ und zuversichtlich, steigt auf die Bühne. Allerdings kommt es mit dem Vollmond im Quadrat zu Uranus zu Unruhe. Aufkommende Hektik aufgrund von rebellischem Verhalten oder aufgrund von Aktionen von Angehörigen können die allgemeine Grundstimmung nervös belasten. Also Vorsicht, aktiviere nicht unbewusst zu viel Hektik innerhalb der Familie. Familiäre Unruhe oder Konflikte können sich aktuell auf die Bereiche Beruf, Verkehr oder Öffentlichkeit allgemein störend auswirken. Also Vorsicht in all diesen genannten Bereichen ist gegeben. Und die Sonne bildet ja auch ein Quadrat zu Uranus zur gleichen Zeit. Und auch mit der Sonne heißt es, bewahre Ruhe und konzentriere dich bei der Arbeit auf das Wesentliche, bis sich die Unruhe gelegt hat. Vermeide in diesen Tagen rebellischen Egoismus, denn dieser könnte die sowieso schon angespannte Grundstimmung explosiv aufladen. Und zur gleichen Zeit, also immer noch am 5. Februar, haben wir ein Quadrat von Venus und Mars. Konflikte, die sich in den Bereichen Erotik und Sexualität aktuell entzünden, können bestehende Partnerschaften spürbar belasten. Zu aggressives erotisches Handeln kann derzeit dafür sorgen, dass der betroffene Partner sich vielleicht gänzlich zurückzieht oder sogar aggressiv wird. Konflikte um Besitz, besonders um finanziellen Besitz, können derzeit destruktive Formen annehmen und finanzielle Verluste verursachen. Und gleich am 6. Februar haben wir ein schönes Sextil zwischen Merkur und Neptun. Kreatives Arbeiten, Ordnen, Planen oder Schreiben ist jetzt begünstigt. Spirituelle Studien können jetzt auch das eigene Bewusstsein angenehm erweitern. Und auch am 8. Februar haben wir noch ein schönes Sextil zwischen Venus und Uranus. Erotische und partnerschaftliche Aktivitäten sind in diesen Tagen begünstigt. Aber auch hier Vorsicht, spiele in dieser Zeit nicht mit dem Feuer. Vor allem dann nicht, wenn du in einer soliden und tragfähigen Partnerschaft lebst. Überlege besser, was du erotisch, partnerschaftlich oder auch in finanzieller Hinsicht verbessern könntest. Am 10. Februar haben wir eine Konjunktion zwischen Merkur und Pluto. Problemgespräche können in diesen Tagen Machtkonflikte und sogar Krisen verursachen, aber auch Krisen in geordnete Bahnen lenken, weil eben deren Ursachen erkannt und dann auch beseitigt werden können. Achte darauf, dass du mit harten und radikalen Worten bestehende Krisen des Alltags nicht noch verschlimmerst. Lernprozesse mit Tiefgang und kombiniert mit Ausdauer sind in diesen Tagen auch begünstigt. Am 11. Februar tritt Merkur in das Zeichen Wassermann ein. Mit Merkur im Wassermann findet man schneller Lösungen für Probleme, weil man unkonventionell denkt, sodass Denkbarrieren oder Blockaden aufgelöst werden. Mit Merkur im Wassermann ist man seiner Zeit oft voraus und alles Erstarrte oder Dogmatische wird abgelehnt. Man befolgt ungern Regeln und vorgegebene Rahmenbedingungen. Es kann sein, dass die Menschen allgemein rebellischer werden, was die Aussagen von Politik und Gesellschaft angehen. Das Denken ist jetzt sehr flexibel, aber man verliert eben auch schnell die Geduld. Am 15. Februar haben wir auch noch eine Konjunktion von Venus und Neptun.
Erotische Romantik und kreativer Einfallsreichtum verschönern und beleben derzeit den Alltag. Aber auch hier Vorsicht, was jetzt sinnvoll und machbar erscheint, kann sich später als Täuschung erweisen. Verschiebe in den Bereichen Partnerschaft und Erotik wichtige Entscheidungen besser einige Tage nach hinten. Und erotisch und finanziell scheint in diesen Tagen alles machbar zu sein, was aber sicherlich eine Illusion sein könnte. Partnerschaftliche Hilfsbereitschaft, Romantik und Hingabe kann Beziehungen aber jetzt angenehm harmonisch gestalten. Am 16. Februar haben wir eine exakte Konjunktion von Sonne und Saturn. Konzentriere dich in diesen Tagen auf das Wesentliche und arbeite konzentriert Liegengebliebenes auf. Alltagsprobleme aktivieren jetzt eine eher pessimistische und düstere Grundstimmung. Lasse dich davon aber nicht zu sehr beeindrucken. In einigen Tagen hält sich die Stimmung wieder auf. Die Aktivierung von persönlichen Vorhaben ist jetzt nur mühsam möglich, weil nämlich Unstimmigkeiten ersichtlich werden, die das Ganze schwierig gestalten können. Akzeptiere jetzt die Grenzen, diese eröffnen sich später mitunter von selbst. Am 18. Februar haben wir dann wieder ein schönes Sextil zwischen Merkur und Jupiter. Berufliche und familiäre Planungen, Verhandlungen und Problemgespräche sind in diesen Tagen begünstigt. Die Vermehrung von eigenem Wissen ist derzeit gefördert und auch religiöse und philosophische Lernprozesse sind jetzt ebenfalls begünstigt und können das eigene Bewusstsein erheblich erweitern. Am 18. Februar tritt dann die Sonne in das Zeichen Fische ein. Gefühl und Fantasie, Tagträumereien, Visionen und auch Illusionen sind jetzt an der Tagesordnung. Arbeitsalltag und Existenzsicherung, die tägliche Arbeit und Disziplin sind Dinge, die man jetzt am liebsten vernachlässigen würden. Aber auch das muss nun mal erledigt werden. Dafür fällt es jetzt leichter, Mitgefühl zu zeigen und toleranter im Umgang mit den Mitmenschen zu sein. Am 19. Februar haben wir ein Sextil zwischen Venus und Pluto. Erotische, aber auch finanzielle Sternstunden und Momente in dunklen Bereichen sind in diesen Tagen möglich. Erotische geheime Wünsche und Bedürfnisse können jetzt Erfüllung finden, was das eigene Selbstwertgefühl spürbar festigt. Und dann am 20. Februar haben wir einen Neumond in den Fischen auf 1 Grad Fische. Dieser Neumond findet morgens um 8:05 Uhr statt. Ein Neumond steht ja immer für einen Neubeginn und in den Fischen sollten wir alle unsere Spiritualität fördern. Auch Menschen, die sich sonst nicht dafür interessieren, könnten offener dafür werden. Ein Neustart für alle, die offen sind für das Unbewusste, das Unfassbare. Falls du nun mit deinen verstorbenen Ahnen in Kontakt treten willst, dann ist das eine gute Zeit dafür. Geh zu einem guten Medium oder fördere selbst deine Fähigkeiten, mit dem Jenseits oder auch mit deinem höheren Selbst in Kontakt zu treten. Dein Neustart im Bereich der Spiritualität kann nun beginnen. Am 20. Februar tritt dann Venus in das Zeichen Widder ein. In Beziehungen kann es nun etwas stürmischer zugehen. Der Partner kann fordernder sein oder auch spontaner. Man ist voller Elan und erfreut sich daran, neue Menschen kennenzulernen. Besonders das Liebesleben ist hier betroffen. Dir könnte jemand begegnen, von dem du sofort fasziniert bist. Aber mit der Widderenergie ist es auch oft schnell wieder vorbei, weil man einfach sehr übereifrig war. Also achte auf deine Gefühle, die jetzt sehr impulsiv sein können. Und auch bei den Finanzen neigt man dazu, Risiken einzugehen. Dies kann positive, aber auch negative Auswirkungen haben. Also gehe lieber nicht zu waghalsig vor. Dann am 21. Februar bildet Merkur ein Quadrat zu Uranus. Vorsicht vor unüberlegtem Denken und Sprechen in allen Bereichen des Alltags ist hier angesagt.
Nervosität und Fehler können die Folgen sein. Auch technische Störungen oder rebellische Aktionen können diese Tage negativ belasten. Plane einfach mehr Zeit für Aufgaben des Alltags ein und konzentriere dich beruflich und kommunikativ aktuell auf das Wesentliche. Am 22. Februar bildet Merkur noch ein Trigon zum Mars. Konstruktiv geführte Gespräche ermöglichen in diesen Tagen die Aktivierung von neuen, kreativen und gewinnbringenden Vorhaben. In Konflikten können aktuell schnell sinnvolle, versöhnliche Worte gefunden werden. Und am Ende des Monats bildet Venus noch eine Konjunktion zu Jupiter. Diese Konjunktion wird allerdings nicht mehr ganz exakt im Februar, allerdings Anfang März. Aber wir spüren es schon Ende des Monats, dass diese Konjunktion aktiv ist. In erotischer Hinsicht öffnen sich in diesen Tagen Türen, die bisher verschlossen waren. Aber Leichtsinn kann auch hier Probleme verursachen. Auch in finanzieller Hinsicht könnte es jetzt leichter werden, aber gehe mit Geld und Besitz nicht unachtsam um, sonst kann das natürlich auch nach hinten losgehen. Allgemein ist dies aber eine harmonisierende Energie, wo man sich mit allen Menschen verbunden fühlt. So kann der Monat Februar enden und der März dann beginnen. Ich danke fürs Zuhören und ich würde mich sehr freuen, wenn du meinen Kanal abonnierst. Macht es gut. Bis bald.